Blatt im Wind Lass mich das Pochen deines Herzens spüren, Daß ich nicht höre, wie das meine schlägt. Tu vor mir auf all die geheimen Türen, Da sich ein Riegel vor die meinen legt. Ich kann es, Liebster, nicht im Wort bekennen, Und meine Tränen bleiben ungeweint. Die Macht, die uns von Anbeginn vereint, Wird uns am letzten aller Tage trennen. All meinen Schmerz ertränke ich in Küssen, All mein Geheimnis trag ich wie ein Kind. Ich bin ein Blatt, zu früh vom Baum gerissen. Ob alle Liebenden so einsam sind? Die Stärke dieses Gedichtes liegt auf dem ersten Blick mehr in starken Gefühlen als in klaren, auflösbaren Gedanken. Wenn es aber tatsächlich auf die biografische Situation zwischen zwei Beziehungen anwendbar ist, in der sich Mascha Kaleko befand, verstärken sich hier Gedanken und Gefühl gegenseitig doch besonders. Lass mich das Pochen deines Herzens spüren, daß ich nicht höre, wie das meine schlägt. Sie, die Sprecherin macht keinen Hehl aus ihrem Geschlecht, will paradoxerweise die Schmerzen, die diese neue Beziehung bereitet, bevor es Klarheit bezogen auf die alte gibt, ausgerechnet durch Nähe zum Geliebten betäuben. Tu vor mir auf all die geheimen Türen, da sich ein Riegel vor die meinen legt. Die geheimen Türen ergeben sich aus der neuen Liebe. Sie schreibt ihm, dem Geliebten, die Macht zu, ihr ein noch unbekanntes neues Leben zu eröffnen, während sich ihr altes, ihr vertrautes Leben verschließt. Ich kann es liebster nicht im Wort bekennen und meine Tränen bleiben ungeweint. Die Situation ist lähmend, die Sprache versagt am Versuch der Aussprache und die Gefühle bleiben ungezeigt. Die Macht, die uns von Anbeginn vereint, wird uns am letzten aller Tage trennen. Ist das Hoffnung oder Befürchtung, welcher Anbeginn genau ist gemeint, der dieser Liebe oder der Anbeginn der Zeit überhaupt, auf jeden Fall wird es als Schicksal, als höhere, geradezu ewige Macht dargestellt, daß es zu dieser Liebe einer verheirateten Frau zu einem anderen Mann gekommen ist? All meinem Schmerz ertränke ich in Küssen, wie schon zu Beginn, das Leiden an der neuen Liebe wird ausgerechnet durch ihr Ausleben betäubt. All mein Geheimnis trage ich wie ein Kind. Wenn es nicht allein darum geht, den Reim für den umwerfenden letzten Vers des Gedichtes vorzubereiten, dann geht es hier um Schuldgefühle. Das Geheimnis ist das einer gewissen Schuld gegenüber dem Mann, mit dem sie verheiratet ist. Wenn sie es wie ein Kind trägt, dann in der Unschuld eines Kindes, das noch keine Verantwortung für das eigene Schicksal kennen kann. So wenig kann es demnach auch der liebende Mensch. Ich bin ein Blatt zu früh vom Baum gerissen. Man käme hier in Schwierigkeiten, wenn man diesen Vers vollkommen ausdeuten wollte. Wer oder was soll der Baum sein? Wer hat gerissen? Inwiefern zu früh? Es geht hier nur um das Gefühl, ganz alleine das schon herbstliche Blatt im Sommer zu sein, auch wenn sich keine vollständige Allegorie auf die Situation der Liebenden bezogen ergibt. Ob alle Liebenden so einsam sind? Eine paradoxe Frage. Als Liebende ist sie im Moment, da sie offenbar mit dem Geliebten zusammen ist, doch gerade nicht einsam. Und einsam sind doch vor allem die Nichtliebenden. Nein, sie weiß, daß Liebende nicht einsam sind. Hinter der Frage tarnt sich die Feststellung, daß sie einsam darin ist, keinem ihre Qual wirklich mitteilen zu können. Auch nicht dem Geliebten. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017